Einführung. Das folgende kurze Buch behandelt einige der Rechte des Heiligen Koran, die jeder Muslim erfüllen muss. Diese Diskussion basiert auf Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 121 des Heiligen Koran. Diejenigen, denen wir das Buch gegeben haben, lesen es in wahrheitsgetreuer Form. Sie glauben daran. Und wer nicht daran glaubt, das sind die Verlierer. Die Umsetzung der besprochenen Lektionen wird einem Muslim dabei helfen, positive Eigenschaften anzunehmen. Die Annahme positiver Eigenschaften führt zu innerem und körperlichem Frieden. Rechte des Koran. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 121. Diejenigen, denen wir das Buch gegeben haben, lesen es in wahrheitsgetreuer Form. Sie glauben daran. Und wer nicht daran glaubt, das sind die Verlierer. Da die Leute des Buches in den vorhergehenden Versen erwähnt wurden und in den späteren Versen erwähnt werden, könnte sich dieser Vers auch auf sie beziehen. In diesem Fall macht Allah, der Erhabene, wie üblich deutlich, dass sich nicht alle Mitglieder der Leute des Buches, die er kritisierte, auf die gleiche Weise verhielten. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 121. Diejenigen, denen wir das Buch gegeben haben, rezitieren es in wahrheitsgetreuer Form. Dies zeigt, wie wichtig es ist, Kritik an einer ganzen Gruppe aufgrund der Handlungen einiger Mitglieder dieser Gruppe zu vermeiden. Ein solches Verhalten führt leicht zu Diskriminierung, beispielsweise Rassismus. Stattdessen muss jede Person aufgrund ihrer eigenen Handlungen beurteilt werden. Eine ganze Organisation oder Gruppe kann nur dann kritisiert werden, wenn es klare Beweise dafür gibt, dass sich alle auf die gleiche Weise verhalten. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 121. Diejenigen, denen wir das Buch gegeben haben, rezitieren es in wahrheitsgetreuer Form. Sie sind diejenigen, die daran glauben. Ob sich dieser Vers nun auf einige Mitglieder des Volkes des Buches und der Tora oder auf die Muslime und den Heiligen Koran bezieht, so oder so geht das richtige Rezitieren eines göttlichen Buches weit über das bloße Lesen hinaus. Das arabische Wort für Rezitation bedeutet eigentlich folgen, also praktisch folgen. Die göttlichen Schriften wirklich zu rezitieren bedeutet daher, ihre Lehren zu verstehen und danach zu handeln. Das Problem beim bloßen Lesen des Heiligen Korans ohne Verständnis oder Handeln führt nur dazu, dass man durch seine Handlungen dem widerspricht, was man rezitiert. Dies kann überhaupt nicht als Glaube an den Heiligen Koran definiert werden. Dieser Vers bedeutet auch, dass sie die Lehren des Heiligen Korans richtig in ihrem Leben anwenden. Das heißt, sie vermeiden es, ihn absichtlich falsch zu interpretieren, um die Erfüllung ihrer weltlichen Wünsche zu rechtfertigen. Leider kann eine Form davon sogar bei Gelehrten vorkommen, deren blinde Loyalität gegenüber ihrer Denkschule und ihren Lehrern sie dazu ermutigt, den Heiligen Koran so zu interpretieren, dass er zu ihrer Denkschule passt, anstatt ihn mit einem unvoreingenommenen und offenen Geist zu interpretieren. Für einen Muslim ist es wichtig, seinen Lehrern und Mitschülern Respekt zu erweisen, doch seine Loyalität gilt nur Allah, dem Erhabenen, und seinem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Dadurch wird sichergestellt, dass sie den Heiligen Koran richtig und unvoreingenommen interpretieren, so wie es die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, taten. Diejenigen, die es vermeiden, den Heiligen Koran zu verstehen und danach zu handeln, oder diejenigen, die ihn absichtlich falsch interpretieren, glauben daher nicht richtig daran. Es ist, als ob sie durch ihre Zunge an den Heiligen Koran glauben, aber nicht durch ihre Taten. Infolgedessen werden sie den Lehren des Heiligen Koran widersprechen, wenn sie die Segnungen missbrauchen, die ihnen gewährt wurden. Dies führt nur zu Ärger und Schwierigkeiten in beiden Welten. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 121. Und wer nicht daran glaubt, der ist der Verlierer. Und Kapitel 20 Taha, Verse 124 bis 126. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird ein bedrückendes Leben bevorstehen, und wir werden ihn am Tag der Auferstehung blind wieder auferstehen lassen. Er wird sagen, mein Herr, warum hast du mich blind wieder auferstehen lassen, wo ich doch sehend war? Er wird sagen, so kamen unsere Zeichen zu euch und ihr vergaßt sie, und so werdet auch ihr heute vergessen sein. Ein Muslim muss daher den Heiligen Koran gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad,
Friede und Segen seien auf ihm akzeptieren und danach handeln, um in beiden Welten Seelenfrieden und Erfolg zu erlangen, selbst wenn seine Lehren ihren Wünschen widersprechen. Kapitel 16 Annal, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, während er gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben verhelfen, und wir werden ihnen gewiss ihren Lohn im Jenseits entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Sie müssen es akzeptieren und danach handeln, genauso wie ein kluger Patient den Rat seines Arztes akzeptiert und befolgt, weil er weiß, dass es das Beste für ihn ist, auch wenn ihm bittere Medikamente und ein strenger Diätplan verschrieben werden. Über 400 kostenlose E-Books, Hörbücher, Infografiken, Podcasts und Blogs auf unserer Website verfügbar: www.shakepot.com